Liebe Brüder und Schwestern, auch wenn jemand bei einem Fehltritt ertappt wird, so sollt ihr, die ihr vom Geist bestimmt seid, den Betreffenden im Geist der Sanftmut zurechtbringen. Doch gib Acht, dass nicht auch du in Versuchung gerätst. Tragt einer des anderen Last, so werdet ihr das Gesetz Christi erfüllen. Denn wer meint, etwas zu sein, obwohl er nichts ist, der betrügt sich. Jeder aber prüfe sein eigenes Werk. Dann wird er nur im Blick auf sich selbst Grund haben, sich zu rühmen und nicht im Blick auf den anderen. Denn jeder wird seine eigene Bürde zu tragen haben. Wer aber im Wort unterrichtet wird, lasse den, der ihn unterrichtet, an allen Gütern teilhaben. Täuscht euch nicht, Gott lässt sich nicht verhöhnen. Denn was ein Mensch sät, das wird er auch ernten. Wer auf sein Fleisch sät, wird vom Fleisch Verderben ernten. Wer aber auf den Geist sät, wird vom Geist ewiges Leben ernten. Im Tun des Guten wollen wir nicht müde werden, denn zu gegebener Zeit werden wir ernten, wenn wir nicht ermatten. Darum lasst uns, solange wir noch Gelegenheit haben, allen Menschen Gutes tun, im meisten aber denen, die mit uns im Glauben verbunden sind. Das jetzt, was ihr seht, ist mein Götti und seine Ehefrau, Friedel und Marianne Pfeiffer. Der gute Mann ist schon weit über 80, 85, 86, 87, über 45 Jahre verheiratet. Er hat mich in meinem geistlichen Leben oder auch im Charakter, glaube ich, am meisten so in den ersten Jahren, als ich mich entschieden habe, Jesus nachzufolgen, so als bewusst das Christenleben, am meisten geprägt. Er hat am meisten so da hineingelegt in mich, mich herausgefordert. Er ist Unternehmer gewesen, hat dann irgendwann sein Unternehmen verkauft, aufgehört und hat sich ganz einer Arbeit gewidmet mit jugendlichen Strafgefangenen und so eine Gefährdetenhilfe gegründet. So Zweckbetriebe, dass Leute wieder eine Ausbildung fanden, die aus dem Gefängnis kommen und so weiter und so fort. Einige von denen haben es geschafft, wirklich im normalen Leben Fuß zu fassen, andere nicht mehr. Und ich habe dort mitwohnen dürfen und mitarbeiten können. So eine WG mit ehemaligen Strafentlassenen und einfach da den Alltag mit denen verbracht und versucht mit ihnen zu arbeiten und so weiter und so fort. Im Wohnzimmer von den beiden, da hing und hängt heute noch über der Tür, die in den Gang hineingeht, wo du dann nach draußen gehst, hängt ein großes Holzschild. Und wie gesagt, das hängt heute noch. Und auf dem Holzschild steht Folgendes: Lasst uns aber im Gutes tun nicht müde werden, denn zur bestimmten Zeit werden wir ernten, wenn wir nicht ermatten. Es gibt noch eine andere Übersetzung, bei Ihnen hängt dieser Vers so darüber. Lasst uns daher nicht müde werden, das zu tun, was gut und richtig ist, denn wenn wir nicht aufgeben, werden wir zu der von Gott bestimmten Zeit die Ernte einbringen. Für meine Götti und seine Frau war, ich glaube, der Vers wirklich immer wieder eine Erinnerung in all den Jahren, wo sie die Arbeit gemacht haben. Lass uns dranbleiben. Für mich ist das ein Vers gewesen, da bin ich zigmal drunter hin und her gegangen, habe den gelesen, ja genau, lass uns Gutes tun, ja, machen wir weiter so. Müde, ja, man kann mal müde werden, aber ja, geht weiter. Nicht bis Corona kam, sondern bis ich die ersten Enttäuschungen und Ernüchterungen in meiner Jesus-Nachfolge erlebt habe. Wo man Gutes getan hat, sich für Menschen eingesetzt hat, irgendwo geholfen hat, gespendet hat, was auch immer. Und so jugendliche Strafentlassene, da ist eine Wohnung organisiert und Schulden saniert, Arbeitsstelle. Und dann wurde sie trotzdem belogen und trotzdem wurde sie irgendwo betrogen oder dir wurde sogar Geld geklaut. Und da waren so die ersten Erfahrungen in meiner Nachfolge, wo ich dachte, ey, fuck, was soll das denn? Also das geht jetzt überhaupt nicht. Und dann habe ich auf einmal gemerkt, müde werden ist wirklich eine Realität. Der Paulus schreibt den Brief ungefähr wahrscheinlich 55 nach Christus. Erst in der Phase nimmt man an, ungefähr 45 Jahre alt. Ungefähr in der Größenordnung. Man nimmt an, dass er ungefähr 64, 65 dann in Rom gestorben ist. Mit anderen Worten, der Paulus wusste sehr genau, was es heißt, müde zu werden. In Vers 17 in dem Kapitel spricht er davon, dass nämlich er Narben an seinem Körper hat, Leiden von Jesu, wo er mitgelitten hat und wo ihn beschweren.
An anderer Stelle schreibt er, ich würde am liebsten schon längst tot sein, ich mag nicht mehr. Aber nur wegen euch bin ich noch da. Und sagt, hey, das ist doch unmöglich und so. Er spricht mehrmals davon, tatsächlich, Müdigkeit kannte der Mann. Gutes tun ist toll, aber man kann sehr wohl darüber müde werden. Die letzten Jahre stecken dem einen oder anderen von uns sicherlich auch in den Knochen. Man muss sich anpassen, flexibel sein, unterschiedliche Sichtweisen, Krankheiten, Einsamkeiten, Enttäuschungen. All das liegt hinter etlichem von uns. Undankbarkeit, da versucht man das Beste zu geben, das klappt doch nicht richtig. Und das nagt tatsächlich an der Willigkeit, Gutes weiterzutun und frisch da drin zu bleiben. Auch Spannungen aushalten. Hört sich jetzt zwar toll aus, man hält Spannungen aus, aber mit anderen Worten, du machst es keinem recht. Weder dem noch dem, wir finden alle blöd. Aber du bist halt in der Spannung. All das macht müde. Gut und richtiges Tun kann ermüden. Und ich habe in den letzten Monaten mit verschiedensten Leuten reden dürfen, die tatsächlich in den letzten Jahren wirklich so Ermüdungserscheinungen erlebt haben. Schlaflosigkeit, komische Gefühlsregungen erlebt haben. Ich habe vor kurzem mit dem Pfarrer geredet, der gesagt hat, endlich die Masken werden wieder weg und den ganzen Kack. Er meinte, ab dem Tag bin ich wie ein Loch gefallen. Nachdem alle Maßnahmen weg sind, ich bin wie implodiert. Ich habe mich die ganze Zeit irgendwie zusammengerissen und jetzt komische Situation. Aber es braucht für Ermüdungserscheinungen braucht es kein Corona, ihr Leben. Manchmal reichen allein Kinder für. Oder Enkelkinder. Oder Finanzen. Oder der Job. Oder ein Chef und so weiter. Müdigkeit können wir auf verschiedenste Art und Weise erleben. Wenn der Paulus schreibt, Leute, lasst uns nicht müde werden, Gutes zu tun, dann ist das nicht einfach ein Appell an uns. Sondern er schreibt eben die Verse vorher, wie können wir uns gegenseitig, und ich bin überzeugt, jeder von uns hätte, glaube ich, nötig. Wie können wir uns gegenseitig helfen, nicht müde zu werden, damit das Gute weiter wachsen kann und sich ausbreitet. Er schreibt in Vers 1, Geschwister, wenn sich jemand zu einem Fehltritt verleiten lässt, sollt ihr, die ihr euch von Gottes Geist führen lässt, ihm voll Nachsicht oder im Geist der Sanftmut wieder zurechthelfen. Der Paulus ist offensichtlich eine Situation vor Augen, wo ein Mann, eine Frau irgendwo ein Fehltritt, irgendwas gemacht haben, wo offensichtlich nicht gut ist, falsch ist und für die anderen sichtbar ist, das ist schiefgelaufen jetzt. Und an sich ist das überhaupt nicht peinlich. Wenn irgendeiner Mist baut, das ist nichts Peinliches, weil wir bauen alle Mist. Es wird erst peinlich, wenn man es verheimlicht. Es wird erst peinlich dann, wenn man es unter den Teppich kehrt, die Dinge lieber totschweigt. Der Martin Luther, der hat genau zu dem Galater mal einen Kommentar geschrieben und hat zu der Stelle Folgendes mal gesagt: Nirgends bewährt sich der geistliche Mensch so wie bei der Behandlung fremder Sünde. Nirgends bewährt sich der geistliche Mensch so wie bei der Behandlung fremder Sünde. Warum? Weil in so einer angespannten Situation, wenn ich den Bruder oder Schwester sehe, du bist jetzt voll daneben, Herr Caruso zum Beispiel, du bist voll daneben, Walliser halt. Nein, du siehst was und denkst, ja, das ist jetzt wirklich daneben. In so einer Situation, da können Richter geboren werden, die gnadenlose Urteile fällen. In so einer Situation, da werden auch Drahtstanden geboren, die dann Gerüchte über ihn verbreiten. Oder entstehen sogar Feiglinge, die alles unter den Tisch kehren wollen und ja nicht darüber reden wollen. Aber das ist auch die Chance, dass Helden geboren werden. Wirkliche Glaubenshelden. Wirkliche Brüder und Schwestern sagen, hey, ich stehe dir bei. Im Namen Jesu, dir sei vergeben. Im Namen Jesu kann ich dich unterstützen, kann ich dir helfen, kann ich irgendwas tun für dich, damit du aus der Sache wieder rauskommst. In dem Moment werden wirklich Brüder und Schwestern geboren. Da entsteht wirklich eine neue Gemeinschaft, wo der Paulus in den ganzen Galaterbrief immer wieder ansagt, hey Leute, ihr seid doch wirklich andere geworden, ihr seid doch frei geworden, jetzt versucht es nicht selbst. Das ist wirklich die Chance jetzt hier, das ist wirklich die Chance. Der Luther schreibt dann weiter noch dazu, nirgends bewährt sich der geistliche Mensch so wie der Behandlung fremder Sünde, denn da ist er darauf bedacht, lieber frei zu sprechen, als dem Gespött preiszugeben, lieber zu helfen, als zu schelten,
Einen fleischlichen Menschen dagegen wirst du schon daran erkennen, dass er sich mit fremder Sünde nur beschäftigt, um sie zu richten oder zu tadeln. Hey, was für eine Chance in Situationen. Und Paulus sagt, so können wir frisch bleiben, wenn wir uns gegenseitig helfen, wirklich aufhelfen. Und denkt man das mal durch. Jetzt habe ich Mist gebaut, oder offensichtlich irgendwo liege ich daneben schief. Und jetzt kommt einer in meine Komfortzone herein und sagt, Ralf, look, das fällt mir auf. Das ist mir aufgefallen bei dir. Ich möchte dich gerne mal darauf ansprechen. Brauche ich sowas in so einer Situation? Nö. Aber überhaupt nicht. Aber wirklich, beim besten Willen nicht. Aber nochmal, brauchen wir das? Ich glaube, der Paulus sagt wirklich, ja, du brauchst das. Ralf, du brauchst das. Herr Caruso, du brauchst das. Doch, du brauchst das. Das ist wichtig. Es ist wichtig, dass du Menschen um dich herum hast, die den Mut haben, dir zu sagen, hey, in Jesu Namen, ich möchte dir helfen, ich möchte dich unterstützen. Tragt einander. Brauchen wir das, dass wir zum anderen hingehen und wirklich im Geist von Jesus wirklich helfen und unterstützen? Ja, wir brauchen das alle. Wir brauchen das wirklich alle. Wir brauchen alle eine Gesinnung dahinter, dass wir alle wissen, jeder von uns kann hinfallen. Jeder. Das kann mir nicht passieren, den Satz kann man streichen. Dir kann genau alles auch passieren. Das menschliche Herz ist abgrundtief böse, auch meins. Und ich habe den Eindruck, je älter ich werde, wird auch nicht wirklich viel netter. Ist einfach so. Und der Ton macht die Musik und ich glaube, wenn wir mit dem Spirit unterwegs sind, uns gegenseitig immer wieder zu helfen und aufzurichten, dann schaffen wir auch nicht müde zu werden. Das ist anstrengend, aber es ist was enorm Erfrischendes, wenn Beziehungen geheilt werden, Sünden vergeben werden, wenn auf der Erde sichtbar ist, wir tragen einander. Und das ist der zweite Punkt, wo der Paulus da sagt, in Vers 2, helft einander, eure Lasten zu tragen. Auf diese Weise werdet ihr das Gesetz erfüllen, das Christus uns gegeben hat. Und der Paulus hat wahrscheinlich verschiedenste Lasten vor Augen gehabt. Soziales Elend, Ungerechtigkeit, Krankheit, Alter, seelische Not, Einsamkeit. Das sind alles Lasten, wo wir alle mit uns rumtragen. Last von der Angst, Last von dem finanziellen zu kurz kommen, Last von moralischer Verantwortung, Gewissensqualen, Sündenlasten, alles Mögliche. Es gibt mehr um genug Leute, wo wir teilen könnten. Er sagt, so werdet ihr das Gesetz vom Christi erfüllen. Das ist ein natürliches Gesetz. Wenn wir Gesetz Christi lesen, dann geht es darum, was Jesus da gesagt hat. Ja, liebt Gott von ganzem Herzen, mit aller eurer Vernunft, mit aller eurer Kraft und deinen Nächsten wie dich selbst. Um das Gesetz dreht es sich hier. Und wenn wir Lasten einander tragen, dann erfüllen wir das Gesetz Christi. Und bitte versteht Gesetz Christi nicht gesetzlich. Es ist wie eine geistliche Gesetzmäßigkeit, die passiert. Auf das spricht der Paulus hier an. Es ist wieder so eine Gesetzmäßigkeit, dass ein Mensch, der vom Geist Gottes erfüllt ist, der fühlt mit dem anderen mit, der möchte mittragen. Man spricht heutzutage sehr viel von so Empathie, sich in den anderen hineindenken, mitfühlen können. Aber es geht noch darüber hinaus, das ist wirklich Barmherzigkeit. Der Glaube wird durch die Liebe tätig. Lasten tragen, ich sage, so eine geistliche Gesetzmäßigkeit. Das ist wie, als wenn ich hier so ein Tütchen habe und lässt es runterfallen. Dann weiß jeder, das fällt auf den Boden. Das ist die Erdanziehungskraft. Das ist eine Gesetzmäßigkeit. Eine geistliche Gesetzmäßigkeit ist, wenn du Lasten siehst, dass wir parat sind, anderen unter die Arme zu greifen. Das ist eine geistliche Gesetzmäßigkeit. Das hat nichts mit dem Helfersyndrom zu tun. Dass wir alle umherlaufen, musst du dem auch noch helfen und dem noch helfen. Nein, der Geist Gottes ist unterwegs, Lasten von anderen mitzutragen. Und so wird auf einmal eine Gemeinschaft geformt, die wirklich einen Unterschied macht in dieser Welt. Ich habe letztes Jahr, und ein paar von euch wissen das, die mich näher kennen, ein paar Phasen gehabt, wo ich wirklich ermüdet war. Also seelisch ermüdet war. Auch geistlich. Wirklich, wo ich dachte, look, das ist gut. Ich mag einfach nicht mehr. Ich habe einfach keine Spannkraft mehr. Es gab eine Situation, ich habe die in unserem Leaders Day schon mal geteilt und unserem geistlichen Rat. Wir sind in das Herbstcamp letztes Jahr gefahren, meine Frau und ich, und wir waren bei der letzten Ausfahrt von der Autobahn, fährst dann da durch die Hügel durch und wir sind rausgefahren, ich war am Fahren und dann bin ich dem Navi nachgefahren, meinte ich.
Dieses scheiß Navi, sag's dir, ehrlich. Und dann habe ich die Ausfahrt verpasst und meine Frau meinte, müssen wir nicht da raus? Nein, sagt der Navi, ist vielleicht was Neues hier. Und dann sehe ich, das Navi, ich bin dran vorbei, es meinte nach rechts und ich bin dann geradeaus gefahren. Und dann musst du, gefühlt 500 Kilometer auf jeden Fall in meiner Wahrnehmung, musst du einfach geradeaus fahren, weil dann kommt keine Ausfahrt. Es kommt wirklich keine Ausfahrt dann. Das ist mühsam. Also hin und zurück 35 Kilometer, dann fährst du ja nicht wie in der Schweiz irgendwo raus und dann kommt Peage, musst da wieder zahlen, fährst wieder drauf, wieder einen Zettel holen, fährst da wieder. Das ist ein Moment gewesen, wo ich enorme Wut gespürt habe, aber vollkommen nicht der Situation angemessene Wut. Meine Frau hat das erlebt. Ich hätte das Ding zertrümmern können. Ich habe so abgrundtiefe Wut empfunden, wo ich dachte, das ist jetzt nicht normal. Das hat nichts mit dem Navi zu tun, das hat dann mit deiner Seele zu tun, Ralf. Und dann habe ich gemerkt, ich bin wirklich müde. Da stimmt was nicht mehr. Und ich brauche Menschen um mich herum, die Lasten tragen und mir helfen oder mir einfach zuhören oder mir einen Rat geben können. Seelisch und auch geistlich wirklich, ich brauche so Seelenhygiene. Wir werden müde. Der Vers auf dem Holzschild, werdet nicht müde, ist mir vor Augen gestanden in den letzten Wochen und Monaten. Im Herbst, im November, glaube ich, waren wir als geistlicher Rat, so jährlich gehen wir so ein Wochenende weg. Und wir waren in Adelboden zusammen. Und ich habe dort also eine enorme Kraftquelle erlebt. Wir haben mit, einfach zusammen zu sein, zu merken, wir werden Lasten miteinander getragen. Man kann so sein, wie man ist ehrlich, man weiß, da stimmt wir, aber das ist was enorm Segensreiches. Wir brauchen das. Jeder von uns. Und das macht einen Unterschied in der Welt aus. Der Paulus sagt am Schluss noch, macht euch nichts vor, Leute, was der Mensch sät, das wird er auch ernten. Wer auf dem Boden seiner selbstsüchtigen Natur sät, wird als Frucht seiner Selbstsucht das Verderben ernten. Wer dagegen auf dem Boden von dem Geist Gottes sät, wird als Frucht des Geistes ewiges Leben ernten. Und danach kommt dann dieser Vers, lasst uns aber im Gutes tun nicht müde werden, denn zur bestimmten Zeit werden wir ernten, wenn wir nicht ermatten. Oder eben, wenn wir dann nicht aufgeben, werden wir zu der von Gott bestimmten Zeit die Ernte einbringen, wenn wir das Gute und Richtige tun. Saat und Ernte. Das sagte Paulus da in dem ganzen Kontext. Ich finde, Säen ist ein enormes Privileg für uns Menschen. Gott würdigt uns und sagt, du darfst säen in deinem Leben. Du hast Verantwortung, du bist ein mündiger Mensch, du darfst säen. Du darfst ausstreuen, du bist keine Marionette von mir. Du entscheidest, was du säen möchtest im Leben. Und den Part gibt Gott dir und sagt, du hast Verantwortung jetzt, du darfst Gutes säen. Du kannst auf dich selbst säen, auf deine Selbstsucht, du kannst aber auch wirklich Gutes aussäen in dieser Welt und da darf Neues passieren. Welche Früchte möchtest du sehen? Und jeder, der schon mal ausgesät hat, wir haben ein Hochbeet bei uns im Garten und jedes Jahr haben wir jetzt die letzten Jahre da was reingesät, so Karotte, Zeugs, Radieschen und so ein Zeug. Und tust das rein und dann siehst du, ein Teil kommt raus und ein Teil kommt auch nicht raus. Warum auch immer. Du säst auf Hoffnung hin. Du hoffst, dass das wirklich gut kommt. Du musst es gießen, du musst Sonne haben, Wärme und so weiter. Aber wir säen wirklich auf Hoffnung hin. Ich investiere auf Hoffnung hin, wenn ich Gutes in der Welt sähe. Als meine Frau und ich darüber geredet haben, wie wollen wir an der REACH-Kampagne daran teilnehmen. Wir haben keine 5 Minuten darüber geredet, glaube ich. Nein, 2, 3 Minuten. Haben wir gesagt, das geben wir. Wir investieren da, wir glauben an die Zukunft von dieser Kirche, wir glauben daran und wir lassen uns das was kosten. Wir möchten wirklich mittragen. Wir investieren in Kinderräume, obwohl unsere Kinder erwachsen sind. Ich habe da nichts davon. Meine Enkelkinder vielleicht, das wissen wir ja nicht. Aber ich glaube daran zu investieren, weil ich glaube, das macht einen Unterschied. Das macht wirklich einen Unterschied und bestenfalls erlebe ich es. Garantiert ist das aber nicht. Gutes tun ist ein Säen auf Hoffnung, dass das Reich Gottes sich ausbreitet. Und vielleicht erleben wir ganz viel von dem Guten schon diesseits vom Jordan. Und manches vielleicht erst hinterher. Und dann freuen wir uns darauf, im Himmel zusammen das zu feiern, was alles Gutes entstanden ist. Und wenn wir müde werden, Leute, ich ermutige euch wirklich, lasst uns ein gutes Auge aufeinander halten. Nicht ein kontrollierendes Auge, sondern ein tragendes Auge. Ein tragendes Auge, wo sagt, hey, look, wo kann ich Gutes dir tun?
damit Gutes in deinem Leben und darüber hinaus noch entsteht, damit du wieder auf festen Füßen stehst. Ich habe mich entschieden, ich möchte die Liste von den Pastoren und Pfarrern, die im Laufe ihrer langen Werdegang zynisch geworden sind, ich möchte die Liste an sich nicht verlängern. Aber dann und wann bin ich tatsächlich auch in der Gefahr. Ich kenne so viele zynisch gewordene Nachfolger Jesu, das tut mir in der Seele weh. Weil irgendwann einfach mal abgehangen haben und gesagt haben, ja, und dann eben mit ihrer Last unterwegs waren, aber eben keinen gehabt haben, der den Austausch mit einem gesucht hat. Ich ermutige dich, du auf Hoffnung hinsehen. Als Reminder möchte ich euch gern jedem von euch so ein Säckchen mitgeben hier. Die werden jetzt hier verteilt. Und das ist Samen von einer Wildwiese, Blumen, so wilde, schöne Blumen. Ich habe so ein Bild mitgebracht, das sieht dann hinterher wahrscheinlich so aus, wenn ihr das richtig macht. Ne? Ich möchte jedem von euch so ein Säckchen mitgeben als Reminder. Wirklich als Reminder an den Sonntag, lasst uns im Gutes tun nicht müde werden. Lass uns die ausgehen. Weil das Coole ist, du kannst das Säckchen nehmen, du brauchst keinen Garten, du kannst das irgendwo ausstellen, kannst eine Biers runtergehen und das irgendwo hinmachen. Und das Tolle ist, die Artenvielfalt wird größer. Jeder von uns kann einen Beitrag machen. Jeder von uns kann wirklich was Gutes aussehen und du wirst es dann sehen im nächsten Frühling oder vielleicht so in nächster Zeit, merkst du es denn, hey, geh an den Ort hin, wo du es ausgesät hast und vielleicht kannst du ein paar Blumen sehen. Und was für eine geniale Sache, dass wir einen Unterschied machen können damit, Leute. Wir können wirklich einen Unterschied damit machen. Tu es nicht irgendwo daheim vergraben, sondern tu es aussehen, damit die Artenvielfalt größer wird. Und was Zweites können wir vielleicht auch davon ernten. Vielleicht. Wenn mehr Blumen da sind, vielleicht gibt es auch mehr Honig irgendwann oder wilderen Honig. Das ist denn weit nach vorne gedacht. Vielleicht kriegst du den Honig nie. Vielleicht kriegen nur andere den Honig. Aber du hast einen Beitrag dazu geleistet, dass vielleicht Honig entsteht. Wirklich Süßes, Tolles auf dieser Erde entstehen darf. Und dafür möchte ich wirklich herausfordern. Alle können profitieren, aber beginnt mit dir und mir. Und wenn du müde geworden bist, tu es nicht unter den Teppich gehen. Such dir Hilfe. Und wenn du andere siehst, die müde sind, dann helf ihnen. Mit dem Geist wirklich vom Tragen. Glaube ich, können wir einen Unterschied machen, der ist enorm. Ich bete noch zum Schluss. Steht da auf mit mir und Vater im Himmel, danke, dass du uns die Fähigkeit geschenkt hast, nicht nur empathisch zu sein, sondern die Fähigkeit, wirklich einander zu tragen. Danke, dass du damit einen Unterschied machst in unserem Leben und bin gespannt, was du durch uns alles noch tun willst. Gott, wir möchten sehen, dass wir in dieser Welt wirklich ein besserer Ort wird. Wir möchten wirklich Gutes tun, mit Menschen davon profitieren und mehr von deiner Liebe wirklich erleben dürfen. Bitte, ich gebe uns immer wieder diese Kraft, aufeinander zuzugehen und den Blick einander Gutes zu tun.